Saint-André-de-la-Roche ist eine französische Gemeinde mit 5407 Einwohnern im Departement Alp-Maritimes in der Region Provence-Alp-Côte d'Azur. Sie gehört zum Arrondissement Nizza, zum Kanton Nizza 7 und zur Metropole Nais-Côte d'Azur. Die Einwohner heißen Saint-Andréens. Geografie Saint-André-de-la-Roche liegt als Banlieue nordöstlich des Stadtzentrums von Nizza an dem Fluss Bankiere. Umgeben wird Saint-André-de-la-Roche von den Nachbargemeinden Tourette-Lufens im Norden, Nizza im Osten, Süden und Südwesten sowie Falikon im Westen. Geschichte Saint-André-de-la-Roche wird erstmals im Testament des Odiel um 999 erwähnt. Sehenswürdigkeiten Kirche Saint-André, Monument historik Schloss Saint-André mit Kapelle Höhlen von Saint-André Gemeindepartnerschaften Mit der italienischen Gemeinde Valperga in der Provinz Turin besteht eine Partnerschaft.